hast du heute eigentlich geliefert? Ja, ja, nein. Ja. Morgen kochen wollen. Ja, das ist ein netter. Ja, weil es ist nicht eingegangen. Ich wollte schreiben, ja, dass Fußballspiel, dass es zum Beispiel das Spiel als nicht Vermögen aufrichtet. Ja, na, das spielt mit dem Scherz, das ist sehr gut. Also ja. Okay.